Tag im Leben von einer Zweitklasslehrerin. Jetzt gibt es noch einen kleinen Morgenspaziergang heim. Da sieht man gerade unsere treuen Mitarbeiter. Rubies. Jetzt gibt es zuerst mal einen Kaffee. Wup, wup. Jetzt muss ich mich langsam aber sicher parat machen. And off we go. Wo ist mein Schlüssel? Got it. Da sind wir schon. Eigentlich hätte ich heute Morgen ja mit den Kindern 2 Stunden raus in den Schnee. Leider ist der Schnee weg. Und darum muss ich logischerweise das Programm ein bisschen anpassen. Wir machen jetzt in der ersten Stunde Mathe wie üblich, in der zweiten Stunde gehen wir gut turnen und in der grossen Pause sehen wir uns wieder. Wir haben jetzt gerade noch Turnen gehabt, was haben wir gemacht? Amerikanisch Sitzball. Und jetzt ausgedruckt habe ich eigentlich alles. Und eine Stunde NMG und eine Stunde Klassenstunde und dann ist der Freitag schon durch. Wir haben offiziell im Mittag gestartet und für mich steht jetzt auf dem Programm verschiedene Noten eintragen, Prüfungen korrigieren und nochmal eintragen, weil das Semesterzeugnis steht jetzt dann an. In einer Woche müssen wir alles abgeben haben und nächste Woche startet bei mir die nicht Übertrittsgespräche, ich habe bis jetzt immer kein Standardgespräch. Dort werde ich alle Selbst- und Sozialkompetenzen auch schon eingeschätzt haben. Das heisst, das ist wahrscheinlich der grösste Teil, den ich heute mache. Nachher vielleicht. Hopsa. What happened? Nachher vielleicht noch ein bisschen aufräumen. Und dann wäre es das für heute. So sieht die Lernatmosphäre gerade. Also nein, Lern. Korrigieratmosphäre gerade aus. So, das wär's für heute. Wir sind auf dem Heimweg, müssen aber zuerst noch schnell zusammen aufs WC. Die Mission vom heutigen Abend ist, meinen Impfpass zu finden. Ich brauche den morgen und habe ihn noch nicht gefunden. Seit ich daheim ausgezogen bin, vor Jahren, habe ich den nie gebraucht und ich habe dreimal gezügelt seither. Und jetzt, vielleicht ist er irgendwann da. Ich habe zwar meinen Impfpass noch nicht gefunden, aber dafür etwas viel Wichtigeres. Mein Titelordner. Oh, meine Weisheitszähne. Jawohl! Leck, bin ich froh. Ich bin jetzt noch ganz am Anfang vom Ausräumen von dieser Box. So viel wäre noch gewesen. Und eben zwischen jedem möglichen Ding hätte das können sein. Und es ist einfach vorgekommen. Und somit beenden wir auch das Video. Ich wünsche dir ganz einen schönen Abend. Tschüssi, ciao, ciao.